Ja, grüßt euch Leute, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Ja, wir hatten es ja schon mal angekündigt und zwar Ice River hat released, beziehungsweise der neue Miner Alpha, also Alph AL0 kam heute raus. Ein Alephium Miner mit 400 Gigahash mit einem Stromverbrauch von 100 Watt. Ja, war für heute angekündigt, ist auch da und ich muss ganz ehrlich sagen, für den Preis von 799 Dollar ist es eigentlich meines Erachtens nach ein Schnäppchen. Ein richtiges Schnäppchen, wenn man sieht, was das Gerät aktuell abwirft. Aber wir müssen uns auch mal ein bisschen die Konkurrenz anschauen, was alles passiert, wenn auch der Alephium Miner von Ice River quasi gelauncht wird, beziehungsweise wenn er dann bei euch zu Hause ist. Weil so einfach, wie es aktuell gerade ist, wird es wahrscheinlich auch leider nicht. Ja, also ihr seht jetzt hier im Shop, ihr habt ihr die Möglichkeit, den Ice River Alph 01, also Alph AL 01 zu kaufen. Kostet 799 Dollar. Ihr wisst Bescheid, kommt eventuell noch ein bisschen Versand dazu und natürlich die Einfuhrumsatzsteuer. Aber ich denke mal, jeder, der schon mal einbestellt hat, kennt sich damit schon aus, was es angeht. Ich hatte es eben schon gesagt, 400 Gigahash an Hashing-Leistung haben wir hier bei einem Stromverbrauch von 100 Watt. Also eigentlich so, ich sag's mal so in Anführungsstrichen, Standards, was diese Mana angeht. Und auch die Effizienz momentan sieht richtig lecker aus. Ich zeige es euch mal. Und zwar, ich habe es schon mal hier eingegeben. Wir rechnen das mal bei Bot2Mine zusammen durch. Das heißt, mit den 400, also ich habe hier die Hashrate genommen, 400 Gigahash, die wir haben, bei einem Stromverbrauch von 100 Watt. Und ich habe jetzt mal quasi 40 Dollar Cent an Strom reingenommen. Das ist in etwa das, was wir hier bei uns an Strom bezahlen. Und aktuell liegen die Rewards bei momentan am Tag, haltet euch fest, 24 Dollar 27. Das wäre der Jetzt-Ist-Zustand, wenn bei euch jetzt zu Hause dieser Miner stehen würde, dann hättet ihr diese 24,27. Ich hatte es vorhin schon mal durchgerechnet, auf der anderen Seite bin ich auf einen weitaus anderen Betrag gekommen, habe mich jetzt nochmal über andere Quellen informiert, aber es ist tatsächlicherweise so, dass dieser Miner, also der AL0 aktuell Stand heute, ich muss es immer wieder sagen, 24, 27 abwirft. Das wird sich aber in den nächsten Tagen drastisch ändern. Ja, der Schwierigkeitsgrad wird hochgehen. Wieso, weshalb, warum, erkläre ich euch auch gleich. Ja, also ihr seht jetzt quasi, so sieht momentan im Pool von Cryptex der Netzwerk, also der Schwierigkeitsgrad aus. Ihr seht hier, wir sind bei zwischen 1,8 und 2 Petahash. Ja, und ihr seht, in ihrem Monat ist nicht extrem viel passiert, aber hier wird sich einiges tun. Und ihr wisst ja sicherlich, desto höher der Schwierigkeitsgrad steigt und desto schwieriger wird das Mining letztendlich auch. Und genau das gleiche wird nämlich auch hier passieren. Weil ihr seht hier nochmal, also wie gesagt, keine Verkaufsempfehlung. Und ganz ehrlich, äh, ich möchte es euch nicht abraten oder irgend sowas in der Richtung, aber der Miner wird in wenigen Wochen beziehungsweise bis Ende des Jahres auch wieder extrem wenig abwerfen. Also auch definitiv nicht mehr die 24, 27. Da sind wir, wenn überhaupt, bei der Hälfte, wenn nicht sogar weniger. Das ist halt eben so. Der Grund dafür ist dieser hier. Und zwar Bitmain, ne, geh weg, Bitmain haut den Alph, also Alephium, meiner AL1 raus. Und zwar kommt er natürlich mit ganz anderen Specs um die Ecke, was das angeht. Guckt mal hier, der hat alleine schon eine Leistung von 15,6 Terahash. Das heißt, es ist ein Vielfaches von denen, was quasi der kleine neue AL0 von Ice River macht, ein Vielfaches. Verbraucht aber auch dementsprechend viel Saft. Seht ihr hier 3,5 Kilowattstunden. Also das ist schon extrem viel, meines Erachtens nach. Also braucht man auch schon eine ordentliche PV-Anlage, um das abzupuffern sozusagen. Wirft aber auch extrem viel ab. Also wenn wir mal schauen, mit einer aktuellen Kalkulation, ich werde hier auch nochmal den Strom ein bisschen höher setzen, damit es für alle ein bisschen durchsichtiger ist. Ihr seht hier, der Endminer AL1 würde am Tag 690 Dollar machen. Und ja, das ist eine Hausnummer. Der Miner kostet aktuell bei Bitmain 29.260 Dollar. Da kommt noch Versand und die Einfuhrumsatzsteuer dazu. Also sind wir auch grob hochgerechnet auf 35.000 Euro, was er kostet. Wirft halt eben anfangs extrem viel ab. Seht ihr hier 690 inklusive Strom. Wer natürlich PV hat, ist natürlich besser dran. Aber, und jetzt kommt das Riesen-Aber, was ich bei der Geschichte immer wieder sagen muss, das wird den Schwierigkeitsgrad so extrem nach oben drücken, dass solche kleinen Miner, wie zum Beispiel den Ice River
Alevium AL0 wirklich in die Knie zwingen wird. Ich sag's mal ganz einfach so. Man hat's gesehen, also wer unseren Kanal schon länger verfolgt, kennt die Geschichte, die zum Beispiel der KS0, das hat mit KS0 angefangen, KS0 Pro und so weiter. Alleine der KS0 Pro beziehungsweise der kleinere KS0 hatte anfangs auch um die 20, 30 Dollar am Tag gemacht. Mit diesen Specs hier quasi. Mittlerweile, ihr kennt das, was ein KS0 Pro bzw. ein KS0 Ultra bringt. Da sind wir im Bereich von 1, 2 Euro am Tag, wenn überhaupt. Ja, und es ist halt eben natürlich auch schwierig. Hier sieht es natürlich aktuell anders aus, aber hier wird genau das gleiche passieren. Deswegen sage ich es euch immer wieder, bevor ihr euch sowas kauft, denkt bitte nochmal drüber nach. Es kann sein, dass ihr die 799 Dollar nicht mehr reinbekommt. Ihr seht es hier, Bitmain steht mit dem Alphamana AL1 in den Startlöchern, der natürlich mit 15,6 Terahash extrem in die Netzwerkschwierigkeit reinsteigen wird. Das heißt, hier werden wir uns bei zig Petahash einpendeln und das macht halt eben solche kleinen Miner, wie zum Beispiel den Ice River ALF oder ALF AL0 so gut wie in Anführungsstrichen unbrauchbar. Also ich wollte es euch nur noch mal gesagt haben. Ich möchte jetzt nicht, dass ihr sagt, oh, der hat gesagt, der Miner bringt am Tag 24 Dollar. Ja, das ist aktuell, das ist heute so. Wenn heute der Miner bei euch stehen würde, wäre das so. Aber ihr seht es hier, die Dinger werden erst im August, Mitte bis Ende August verschickt. Das ist genau der gleiche Moment, wo auch dementsprechend Bitmain seine Miner in Auftrag gibt. Ihr seht hier, Spot ist End of August. Das heißt, vermutlich werden alle Miner, also alle Alevium-Miner zum gleichen Zeitpunkt auf den Markt geworfen. Und dann haben wir natürlich einen mega Anstieg im Schwierigkeitsgrad. Und das heißt aber auch, dass die Einnahmen bzw. die Rewards deutlich weniger werden. Noch ein kleiner Hinweis am Rande für alle, die eventuell sich dann doch überlegt haben, sich einen zuzulegen. Also ihr kennt wahrscheinlich die Seite Unmineable, wenn nicht, guckt es euch mal in Ruhe an. Mit dem Blake 3 habt ihr natürlich auch die Möglichkeit, über die Plattform Unmineable Caspar zu meinen. Das heißt, solltet ihr einen haben, das heißt, wenn ihr zum Beispiel einen habt, also jetzt einen AL0, dann habt ihr die Möglichkeit, den aktuell bei Unmineable einzubinden und wenn ihr habt ihr dann eine Leistung von 400 Gigahash, das heißt, ihr würdet da aktuell 124, schlag mich tot, Caspar am Tag machen. Das ist richtig viel, halt Gigahash habe ich gesagt, das stellt sich immer wieder alleine um. Ich weiß nicht warum, aber es ist so. 124 Caspar am Tag, das ist, na, wir können ja mal kurz gucken, was 124 Caspar am Tag sind. Ich habe schon mal geguckt vorhin, 125, 21, 77. Das ist natürlich auch in etwa das, was ihr aktuell bekommt, wenn ihr ganz normal Alevium meinen würdet, sozusagen. Also ihr seht, der Unterschied ist nicht allzu groß zwischen den 24 und diesen 21 US-Dollar. Also das ist möglich, aber es ist halt eben hier so, hier wird der Blake 3 Algorithmus verwendet, um was anderes zu meinen und dementsprechend wird das in Caspar umgewandelt. Das heißt, wenn hier der Schwierigkeitsgrad steigt, steigt auch automatisch der Schwierigkeitsgrad woanders mit und auch hier bleibt der Kurs nicht gleich. Das heißt, wenn Ende August, September die Geräte draußen, ich denke mal bis Ende des Jahres wird es dauern, wie bei anderen Geschichten auch, dann ist es halt eben so, dann wird es auch hier nicht mehr profitabel sein. Also ihr habt wie gesagt die Möglichkeit, falls ihr eine AL-Box habt oder irgendwas in der Richtung, hier ein bisschen was anderes zu meinen. Also ihr habt ja auch die Möglichkeit, andere Coins euch zu meinen, mit je nachdem, was für eine Technik ihr da habt, seht ihr hier, geht halt eben Grafikkarten, ASIC-Miner und so weiter und so fort. Vielen Dank nochmal für den Hinweis, den haben wir bei Instagram bekommen, war mir auch nicht so wirklich klar, dass es so funktioniert. Also ich kannte schon Unmineable, aber das halt eben so noch ein bisschen Profit mitnehmen könnte, weil wenn ihr seht, Mensch, wenn ihr seht, das ärgert mich bitte nicht, ne, dann machen wir das anders. So, jetzt haben wir halt eben unsere 40.000 Megahash, beziehungsweise 400.000, jetzt haben wir auch unsere 124 Caspar. Das natürlich kann man machen, muss man aber nicht. Gut, Freunde, das war es erstmal von mir. Wie gesagt, der neue Ice River Alf AL0 ist draußen auf dem Markt, kostet 799 Dollar, wirft just at the moment oder aktuell noch 24, 27 ab. Das wird aber in den nächsten Tagen wahrscheinlich, wenn der bei euch zu Hause kommt, falls ihr einen bestellen solltet, wird es diesen Reward nicht mehr dafür geben. Ganz, ganz wichtig. Die der Schwierigkeitsgrad wird enorm steigen, weil halt eben Bitmain, beziehungsweise meisten kennen das an der Endminer, den
AL1 auf den Markt werfen oder geworfen haben oder wie auch immer. Ja, und deswegen wird dieser dieser Alephia Miner mit 15,6 Terahash da extrem alles quasi nach oben schubsen, was den Schwierigkeitsgrad angeht. Das sollte ich bewusst sein. Ansonsten bedanke ich mich fürs Zuschauen. Vielen Dank für eure Treue. Ich wünsche euch was. Bis die Tage. Bis später. Ciao.